Halli, hallo, hier kommt geschwind, unser kleiner Zeo, das Zebrakind. Zeo, was machst du da? Ich trainiere. Ich hab nämlich beschlossen, Bergsteiger zu werden, wenn ich mal groß bin. Ich wollte euch die Nachricht überbringen, dass wir jetzt in Zeoland leben. Und der König von Zeoland bin ich. Aber wenn du jetzt der König bist, dann brauchst du doch auch eine Krone. Na, wie seh ich denn aus? Tja, wie eine Stehlampe. Au! Ich hab dein Gebiss gefunden. Möchtest du mit mir Ball spielen? Nein, keine Zeit. Ich bin gerade als Superheld unterwegs. Eine riesige Hummel! Ach Quatsch, ich will noch eine Honigspiene. Wir schauen bei Zeo rein, dein Freund wird Zeo sein. Wir schauen bei Zeo rein, dein Freund wird Zeo sein. Bei Zeo sein. Da weiß ich Ihnen, dein Freund Bis zum nächsten Mal.